Heiliger Vater, ich danke dir täglich neu so sehr für deine liebevolle geistige Unterstützung und Begleitung. Immer und immer wieder. Für deine mächtige Erinnerung, was ich in Wahrheit bin. Du schenkst mir die Vergebung hier als das Mittel zur Erlösung. Du schenkst mir das Licht, in dem ich mich in meiner wahren Größe schauen kann. Vater, ich bin dein Sohn, der auferstandene Christus, leuchtend in der Widerspiegelung deiner Liebe. Möge ich die Wahrheit durch meinen Heiligen Geist in die Ewigkeit hinausströmen lassen. Das Licht ist gekommen. Jetzt erblicke ich mich als dein Kind in mir, in all seiner Herrlichkeit und Heiligkeit. Das ist das Wunder, das durch meinen Geisteswandel geschieht. Nun sehe ich in meinem Traum eine freundliche, sanfte Welt, mit dem Bruder als Lichtträger an meiner Seite. Darin gehen wir alle in Gewissheit, im sicheren Schutz deiner liebevollen Umhüllung und all deinem Frieden. Die Vergangenheit ist vergangen. Jetzt lausche ich auf das Lied der Wunder, das mich stillt und nährt und mir die Vergebung schenkt. Heiliger Vater, danke, dass du mir den Himmel in mir offenbarst. Danke für deine stille, berührende Liebe, in der ich ewig weile und ruhe. Ich liebe dich, Vater. Ich liebe deinen Sohn. Und ich liebe den Bruder, der mit mir geht. Hand in Hand. Amen.